Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Du wehnerst die Ehre der Heiligen Theresia vom Kinder Jesu. Neuntägige Andacht zur Allerheiligsten Dreifaltigkeit, um auf die Fürbitte der Heiligen Theresia vom Kinder Jesu besondere Gnaden zu erlangen. Ewiger Vater, im Himmel gröntest du diejenigen, die dir auf Erden treu gedient haben. Sie, welch reine Liebe die Heilige Theresia vom Kinder Jesu, die ihr alle Zeit erwies und wie sie in kindlichem Vertrauen hoffte. Du würdest, wenn sie einst im Himmel sei, ihren Willen ebenso vollbringen, wie sie deinen Willen stets auf Erden vollbrachte. Zeige dich darum, ihrem Bitten geneigt und würdige dich, mich durch ihre Fürbitte zu erhören. Vater uns, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute. Und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebeneid unter den Weitern, gebeneid durch dich, deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit. Und in der Ewigkeit. Amen. O liebenswürdigste Jesus, du ewiger Sohn des Vaters, du hast versprochen, selbst die Kleinsten, den Nächsten in deinem Namen erwiesenen Dienste zu belohnen. Glicke gnädig herab auf deine kleine Braut, die heilige Theresia vom Kinder Jesu. Alle Zeit zeigte sie einen Regeneifer für das Heil der Seelen. So viel Gutes hat sie ihr auf Erden verrichtet, so viel Schmerzen heldenmütig erlitten. Erhöre daher gnädig ihr glühendes Verlangen, vom Himmel aus Gutes zu tun auf Erden. Und verleihe mir durch ihre Fürbitte die Gnaden, um die ich dich inständig anflehe. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesfamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gott, Heiliger Geist, du hast deine Gnaden und Gaben so reichlich der Seele der Heiligen Theresia vom Kinder Jesu mitgeteilt und sie zu hoher Vollkommenheit geführt. Oh, so wollen wir deshalb durch ihre Fürbitte jene Gnaden verlieren, die ich für mich erflehe, damit dieses ihr Versprechen erfüllt werde. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. O kleine heilige Teresa vom Kindi Jesu, du warst in der so kurzen Zeit deines Erdenlebens ein Spiegel engelgleicher Kreuzheit, seltenmütiger Liebe und treuer Hingabe an Gott. Jetzt erfreuerst du dich im Himmel des Lohnes deiner Tugenden. Ich bitte dich, blicke voll Mitleid auf mich, Anita, der ich auf deine Güte vertraue. Läge Fürsprache für mich ein, bei der unbeflagten Jungfrau Maria, der Königin des Himmels. Du wirst ja ihre bevorzugte Blume genannt, ihr lächelte sie zu am Morgen deines Lebens. Diese meine gütige Mutter vermag ihr alles, beim Herzen ihres göttlichen Sohnes. So bitte darum für mich. Sie wolle mich jene Gnaden erlangen, die ich so inständig begehre, und mit besonderen Segnungen für mich dieselben bekleiden. Sie wolle mich stärken und trösten mein ganzes Leben hindurch. Bitte sie endlich. Sie wolle mir ihre besondere Hilfe verleihen. In der Todesstunde und mich geleitend zu einer glückseligen Ewigkeit. Amen. Salve Regina. Sei gegrüßt, o Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Du unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung, sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evas. Zu dir seufzen wir, trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Nun denn, unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen uns zu und nach diesem Ehlen zeige uns, Jesus, die gebenedeite Frucht deines Leibs. O gütige, o Meldung, o süße Jungfrau Maria. O himmlischer Vater, durch die heilige Theresia vom Kinder Jesu willst du der Welt wieder jene barmherzige Liebe mitteilen, die dein göttliches Herz erfüllt und jenes kindliche Vertrauen, das man zu dir hegen muss. Würdige dich, den Ruhm und die Macht, dafür bitte, deiner kleinen Tochter und treuen Dienerin zu vermehren. Damit sie dir täglich viele Seelen zuführe, die dich ewig preisen werden. O heilige kleine Theresia, du Freude des Herzens Jesu, du Liebling unserer lieben Frau von Berge Kamel. Bitte für uns. Lass deinen Rosenregen in reichem Maße auf uns herabfließen. Erlange uns von Gott die Gnaden, die wir von seiner großen Güte erwarten. Dann wird dein Wunsch, Gutes zu tun, auf Erden erfüllt werden. Amen. Amen. Lob sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind, ihr Lieb. Und zu allen deinen Segen gib. Ein grief. In失禮 going. Wie kann er denn hier nogen? Das ist wie ella.